NKWD-Sonderkommando. Das wird nicht leicht sein. Nicht leicht, sagt er. Jetzt geht Scheißdreck. Was hast denn du? Tanzende Mädchen. Geil. Bumm, das is schon mal vorbei. So, da haben wir jetzt den Anhalterbahnhof. Was der so? Was möchtest du machen? Wir dringen von hinten ein. Bedeutet, die marschieren hinten ein, oder? Wie schaut denn aus? Alarm? Der Wachpost im Eingang. Aha. Den sollt ich am besten nicht abmurksen. Welcher Depp is das? Der oder was? Wobei, da komm ich durch, oder? Die Gscheitesten sind sie nicht. Denn die waren ja alle blind. Seht ihr, da tanzen sie vorbei. Ja, so, mal die Deutsche Bahn. Habt ihr einen rostigen Zug? Von bester Qualität. Die Eskorte, und dann? Feiern die dann? Aha, ich glaub, der möcht uafi. Klerident. Ja, was haben sie denn da? Museumsstück. Ja gut, ein bissel Dramatik gehört dazu. Kommt besser an. Oh Kacke, wie kommen wir da rein? Muss ich da die große Runde dran? Zeigt mir, nicht wieder. Voll die Runde her, wenn du noch vorbeitanzt. Jetzt möcht er den lautlos töten. Das is Wahnsinn. Alle töten, oh Gott. Wie geh ich mit um? Ja, also warte doch. Möcht die kalt mache. Aber die Leiche verschwinden lassen, ja, die sin noch. Wann kommen die? Um welche Uhrzeit? Oh Scheiße, wo tut er denn jetzt hin? Schmeißen ihn da raus. Er möcht eine Bombe haben. Alter, was spricht dann? Aha, die Notlösung, wart einmal. Da kann doch keiner türmen. Guter Plan. Und wie is jetzt das? Hey Bruder, hab doch die Verlaufen da draußen. War was? Nicht, oder? Wenn der auf die Gleise liegt, juckt das einen? Ich mein, da fahren sie höchstens drüber. Pass auf, da vorne noch einer. Und jetzt zu meiner Rechten. Herr Toter, geh mal mit. Ich kenn da ein schönes Platzerl. Draußen im Regen. Da bleibt er frisch. Ja, man schmeißt um sich. Er hat gemeint, alle töten, oder? Bedeutet, den Wagen muss ich auch noch verräumen. Oh, Brüderlein. Der Tod kommt. Auf leisen Sohlen. Und dann, mein ich, muss ich durch, oder? Oder runterballern. Bumm, passt. Ja, aber warte mal, der Tote. Der liegt umeinander. Докладывайте. Командир, войска в районе не обнаружены. Где остальные? Патрулируют или отдыхают. Хорошо. Будьте начеку. Sie ruhen sich aus. Recht, oder? Moment, den nemm ich mit. Wenn ich sie schicke tät. Meten wik. Кого-то слышу. Эй, wait a minute. Прочесать. Бля, динамит сеги. Um jeden Preis verhindern. De war net geplant. Прочесать территорию. Geht schon mal gut los, gell? Ja gut, wenn die abreißen, dann mit dem Zug, gell? Zur Not springen. Und, ihr Pfeifen? Und, Mann? Hat er schon, der Zauber? Oder möcht er weiter zaubern? Heerst du aa? Geh, Bruder, do bleiben. Der verreißt jetzt nimmer. Стоять на месте! Onkel Iwan, wie schaut's aus? Man heert nur aa. Grad die Frage, kommt die aa von der, rennt da unten rum?